Anna Ivanovic wird 30, Tennisstar, Liebe und jetzt ein Baby? Happy Birthday, Anna Ivanovic! Die Tennisschönheit wird heute 30 Jahre alt. Ihre Sportkarriere verlief bisher grandios, 2008 schaffte sie es sogar auf Platz 1 der Weltrangliste. Die große Liebe hat sie in dem Fußballhilden Bastian Schweinsteiger, 33, gefunden, die Traumhochzeit des Bars fand im Juli 2016 in Venedig statt. Rund fünf Monate später gab Anna das Ende ihrer Profi-Laufbahn bekannt. Ob sie nun eine Familie mit ihrem Basti gründen will? Immer wieder gibt es schwanger Gerüchte – man darf also gespannt sein, was 2018 für und bereit hält. Untertitelung des ZDF für funk, 2017